Als gut situierte deutsche Familie mit 3 Teenagern Deutschland einfach so verlassen, mit 2 Koffern pro Person, alles aufgegeben und dann nichts wie weg in Richtung Asien. Könntest du dir das auch vorstellen? Diese Familie hat's gemacht und was es damit auf sich hat, was die Motivation war, davon werde ich dir in diesem Video berichten. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache, wenn auch dich Asien interessiert, wenn du auswandern möchtest, wenn du Deutschland verlassen möchtest, wenn du reisen willst, aber eine feste Basis im Ausland suchst mit Steuernummer, Führerschein, richtiger Wohnadresse und Doppelbesteuerungsabkommen mit Deutschland, Österreich und der Schweiz, dann sind die Philippinen das ideale Zielland. Und wenn du das Ganze vor Ort erleben möchtest, um zu klären, ob das auch für dich und deine Familie funktionieren könnte, dann komm zu unserer Seminar- und Erlebnisreise nach Davao City in den Philippinen, die wir dort regelmäßig organisieren und auch demnächst wieder 5 Tage lang intensives Steuer- und sonstiges Fachwissen, Immobilien anschauen, die philippinische Gastfreundschaft kennenlernen, im türkisblauen Meer schwimmen, vielleicht sogar Delfine sehen. Und wenn du das planst, dann kannst du vor Ort auch gleich deinen Wohnsitz einrichten, deine Steuernummer mit uns beantragen und auch ein anonymes Konto ohne Informationsaustausch eröffnen. Alle weiteren Details auf unserer Webseite, Link dazu in der Beschreibung dieses Videos. Ich würde mich freuen, dich in Davao City kennenzulernen. Nun aber zurück zu unserem eigentlichen Thema. Vor kurzem hatten wir das Jahrestreffen unseres Mandantenclubs, unseres New Horizons Clubs in London. Das veranstalten wir jährlich für alle Clubmitglieder. Ein tolles Wochenende, was kein Seminar ist, sondern was ganz dem persönlichen Austausch, dem gemeinsamen Erleben als Community gewidmet ist. Und eine der teilnehmenden Familien war mit ihrem gesamten Hab und Gut aus Deutschland angereist. 2 Koffer pro Familienmitglied, denn London, das war ihre letzte Station in Europa. Von London sind sie dann aufgebrochen nach Asien in Richtung Philippinen. Eine gut situierte Familie, der Ehemann im Vorruhestand, 3 Kinder im Teenageralter. Vor der Reise nach London hatten sie ihre Immobilie in Deutschland verkauft, ebenso ihre Möbel und auch das meiste andere Hab und Gut. Anderes wurde noch in Deutschland eingelagert. Der Plan war dann, von London aus direkt in die Philippinen zu fliegen, nach Davao City, dort wo wir unsere Basis haben. Dort richten wir dann für die Familie ihr neues Zuhause ein. Es ist ihr einziger langfristiger Wohnsitz weltweit. Wir beschaffen das sogenannte SRV-Visum. Das ist ein Rentnervisum, also ein lebenslanger Aufenthaltstitel, den dann eben nicht nur der Ehemann und die Ehefrau erhält, sondern auch die Kinder. Die Kinder im Teenageralter haben dann eben auch ein lebenslanges Aufenthaltsrecht in den Philippinen. Dazu die üblichen Dokumente, die man braucht: Strom, Gas, Wasserrechnung, notariell beglaubigter Mietvertrag, Führerschein, Steuernummer, Bestätigung der Steuerbehörde, dass man dort steuerlich erfasst ist und natürlich eine Meldebestätigung des Bürgerbüros. Das dauert so in der Einrichtung ungefähr 4 Wochen. So lange muss man warten, bis die Behörde dort den Aufenthaltstitel, das SRV-Visum, entsprechend bearbeitet hat. Und dann will sich die Familie zunächst mal auf Reisen begeben und die Welt erkunden. In puncto Schule dürfen die 3 Kinder im Teenageralter erstmal eine Auszeit nehmen von einem Jahr und danach will die Familie dann weiter planen, wie sie das Ganze gestalten will. Aber zur Debatte stehen vor allen Dingen Online-Schulen, von denen es ja mittlerweile etliche sehr gute gibt, natürlich auf Englisch, internationale Schulen. Die deutschen Schulabschlüsse sind im Vergleich ohnehin minderwertig. Also damit ist man auch für die Zukunft deutlich besser aufgestellt. Jetzt wirst du vielleicht sagen, das ist ja wirklich komplett verrückt, das könnte ich mir ja nie vorstellen. Wie kann man sowas überhaupt machen? Was ist hier überhaupt die Motivation? Was würde jemanden bewegen, der Vermögen hat, der gut situiert ist, jetzt ins Ausland zu gehen und dazu auch noch so weit weg wie Asien und später vielleicht Südamerika, Spanien, Frankreich? Das könnte man ja vielleicht gerade noch verstehen. Aber wer macht denn sowas? Nun, die Familie hat natürlich eine Reihe von Beweggründen und das deckt sich dann auch mit dem, was vielen anderen Mandanten wichtig ist. Ich könnte jetzt natürlich das Thema Steuern nennen. Wenn du steuerlich in den Philippinen ansässig bist, dann zahlst du keine Steuern auf ausländische Einkünfte. Das heißt zum Beispiel Krypto, Kapitalerträge aus dem Verkauf von Aktien oder auch außerhalb der Philippinen erzielten Einkünfte sind komplett steuerfrei.
Du musst auch keine Steuererklärung einreichen. Dennoch hast du eben ein Doppelsteuerabkommen mit Deutschland, Österreich und der Schweiz. Das bietet dann eine große Schutzwirkung, denn gemäß dem Doppelsteuerabkommen ist es ja so, wenn du in einem Land einen Wohnsitz hast, im anderen Land aber nicht, dann giltst du in dem Land, wo du den Wohnsitz hast, dann als steuerlich ansässig im Sinne des Abkommens. Das heißt, auch aus Sicht des deutschen Staates ist die Familie dann tatsächlich in den Philippinen steuerlich ansässig und eben nicht mehr in Deutschland, weil es in Deutschland eben keinen Wohnsitz mehr gibt. Und natürlich, weil auch der Ort des gewöhnlichen Aufenthaltes nicht mehr in Deutschland ist. Damit hat man also eine sehr hohe Rechtssicherheit erreicht. Es gibt hier keine Zweifel an der steuerlichen Ansässigkeit. Man bekommt natürlich auch ein steuerliches Ansässigkeitszertifikat, wenn man das möchte. Und hat also alle Nachweise, um auch den Wegzug aus Deutschland sauber zu dokumentieren und nachzuweisen. Die steuerliche Dimension ist aber nur das eine. Ein weiteres Thema ist das ganze Thema Schulpflicht. In Deutschland hat man ja keine Möglichkeit zu sagen, dass die Kinder zu Hause unterrichtet werden sollen oder in eine Online-Schule gehen. Das heißt, wenn ich nicht damit einverstanden bin, wie meine Kinder in der Schule unterrichtet werden oder wenn ich Kinder habe, die sich vielleicht in der Schule nicht wohlfühlen und ich möchte ein alternatives Umfeld bieten, dann ist mir das in Deutschland schlicht und ergreifend verboten. Diese Einschränkungen gibt es im Ausland, in den meisten anderen Ländern nicht. Ein weiterer Punkt ist die ganze geopolitische Situation. Ich musste ja wahrscheinlich nicht sagen, welch akutes Risiko es gibt, dass die Situation in der Ukraine demnächst eskalieren kann. Keiner der Parteien und auch die EU tut ja nichts, um die Situation zu beschwichtigen. Also ein großer Krieg in Europa mit Russland ist mehr als wahrscheinlich. Und dann wird es sehr schnell gehen, bis der Spannungs- und Verteidigungsfall ausgerufen wird. Und deine Kinder und nicht nur du werden dann natürlich ziemlich schnell ins Fadenkreuz kommen und möglicherweise zum Kriegsdienst herangezogen werden. Ein weiterer Grund ist aber auch ganz einfach Spaß an der Freude, Abenteuerlust, mal etwas gemeinsam als Familie zu erleben, den Horizont zu erweitern. Und man hat ja immer die Fallback-Option, dass man wieder nach Hause zurückkehren kann, wenn es jetzt überhaupt nicht funktioniert. Aber diesen Schritt zu wagen ist natürlich auch nicht einfach. Da gehört jede Menge Mut dazu. Das Umfeld der Familie hat natürlich nicht besonders erfreut reagiert, als sie mitbekommen haben, was unsere Familie hier so plant. Und viele Freunde und Verwandte haben sicherlich mit viel Unverständnis darauf reagiert, weil sie es sich für das eigene Leben eben nicht vorstellen können. Aber ich glaube, dass insgeheim natürlich auch ein gewisser Neid dabei war, denn viele wollen sich ja aus dem Hamsterrad befreien, aus diesem Gefängnis befreien, das wir uns selbst gebaut haben. Vielleicht auch dieser goldene Käfig, der natürlich Komfort bietet, der aber eigentlich nicht das ist, was wir uns erträumt haben. Und viele von uns liegen ja nachts wach im Bett und fragen sich, soll es das schon gewesen sein? Ist das wirklich alles, was ich in meinem Leben erreichen kann? Was ist mit meinen Wünschen, mit meinen Träumen, mit meinen Ambitionen? Sind die alle gestorben, muss ich die alle begraben? Und da wollte eben diese Familie nicht aufgeben, nicht resignieren, sich nicht mit dem Status quo zufrieden geben. In gewisser Weise wollten sie kompromisslos sein und das hat dann tatsächlich zu dieser Entscheidung geführt. Und es ist natürlich ein Prozess, der über mehrere Jahre geht. Man schaut sich mehrere Konstellationen an, welche Länder passen, welche Länder gefallen meinen Kindern, wo bieten sich gute Zukunftschancen, was ist steuerlich attraktiv, was ist sicher, wie kann ich mir das Leben einrichten. Und da muss man natürlich auch Dinge planen wie die Finanzierung, wie kann ich in Zukunft dann im Ausland auf diese Art und Weise leben. Bei dieser Familie war es so, dass die Eltern jetzt definitiv nicht einen Remote-Job annehmen wollten. Das ist natürlich auch möglich. Es gibt ja viele Berater, die das dann zum Beispiel auf freiberuflicher Basis aus dem Ausland machen. Hier war aber ganz klar der Wunsch zu sagen, wir wollen diese Zeit mit unserer Familie intensiv genießen. Wir wollen nicht arbeiten müssen. Also kannst du dir vorstellen, dass das natürlich eine gewisse Vorbereitungszeit gebraucht hat, tatsächlich mehrere Jahre. Hier kam dann einiges zusammen. Man hat sich damit auseinandergesetzt, wie man vom Kapitalvermögen leben kann. Was sind da die richtigen Anlagestrategien? Es hilft natürlich, wenn man dann aus dem Hausverkauf auch ein gewisses Kapital hat. Das sind natürlich alles Dinge, die man nicht vom Zaun brechen kann, ganz klar. Aber auch hier, wie gesagt, kann man ja immer im Hinterkopf eine Fallback-Lösung haben, dass man sich sagt, wenn es überhaupt nicht funktioniert, dann kommen wir eben zurück, auch wenn das definitiv nicht der Plan ist. Das sind natürlich nicht die ersten Mandanten, die wir betreuen, die einen solchen Schritt unternommen haben. Tatsächlich haben wir über die Jahre, ich meine, wir machen das Ganze ja schon seit 20 Jahren, etliche Familien in dieser Zeit betreut, die sich in ähnlicher Weise auf den Weg gemacht haben. Und aus dem Kopf heraus kann ich mich jetzt eigentlich an niemanden erinnern, der dann wieder nach Deutschland zurückgezogen ist. Es ist nämlich, wie ich immer so schön sage, ein Red Pill Moment, wie wir das aus dem Film The Matrix kennen. Wenn man dann einmal den Schritt gemacht hat, dann fällt
es einem wie Schuppen von den Augen und man kann auf einmal klar sehen und man stellt auf einmal fest, dass man eigentlich das, von dem man geglaubt hat, dass man es vermisst und ohne das man vielleicht geglaubt hat, ich kann ohne das nicht leben, sei es jetzt der deutsche Bäcker oder deine Kneipe um die Ecke, eigentlich ziemlich gut im Ausland leben kann oder dass es sogar im Ausland bessere Optionen gibt, vielleicht sogar besseres Brot und besseres Bier. Das ist aber natürlich eine Frage des persönlichen Geschmacks. Aber nochmal möchte ich unterstreichen, dass das Ganze natürlich Mut braucht. Es braucht Entschlossenheit. Ansonsten wird das nichts werden mit einem solchen Wegzug. Und ich möchte dich genau dazu heute animieren und motivieren, wenn auch du dir für dich und deine Familie einen solchen Schritt vorstellen kannst. Habe Mut, lass dich nicht demotivieren, lass dich nicht unterkriegen, lass dich nicht von den Zweiflern und den Neidern entmutigen und dich abbringen von deinem Plan. Auch aus eigener Erfahrung kann ich dir sagen, dass sich ein solcher Schritt lohnt und dass ich niemanden kenne, der ihn bereut hat. In diesem Sinne, wenn ich jetzt auch dein Interesse geweckt habe, dann komm doch zu unserem Seminar in die Philippinen oder zu einem unserer vielen anderen Veranstaltungen, Reisen. Alle Details auf unserer Webseite. Natürlich können wir jederzeit auch ein Beratungsgespräch buchen, um für dich das ideale steuerliche Setup im Ausland zu finden. Wie gesagt, alle Details auf unserer Webseite. Link dazu in der Beschreibung dieses Videos. Wir tun seit 20 Jahren nichts anderes als Mandanten genau bei solchen Vorhaben zu unterstützen. Und ich würde mich freuen, auch dich als bald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.